In Schickspeirs Wintermärchen liegt Böhmen am Meer. Er hat ein Stück geschrieben, das heißt Verlorene Liebesmüh, und natürlich gibt es bei ihm Venezianer, Veroneser in Lyra. Ingeborg Bachmann hat ein Gedicht geschrieben, das ich sehr liebe, und das heißt Böhmen liegt am Meer. Sind hierorts Häuser grün, Tret' ich noch in ein Haus. Sind hier die Brücken heil, geh' ich auf gutem Grund. Ist Liebesmüh in alle Zeit verloren, verlier' ich sie hier gern. Bin ich's nicht, ist es einer, der ist so gut wie ich. Grenzt hier ein Wort an mich, so lass' ich's grenzen. Liegt Böhmen noch am Meer, glaub' ich den Meeren wieder. Und glaub' ich noch ans Meer, so hoffe' ich auf Land. Bin ich's? So ist sein jeder, der ist so viel wie ich. Ich will nichts mehr für mich, ich will zugrunde gehen, zu Grund, das heißt zum Meer, da find' ich Böhmen wieder. Zu Grund gerichtet wach' ich ruhig auf. Von Grund auf weiß' ich jetzt und ich bin unverloren. Kommt her, ihr Böhmen alle, Seefahrer, Hafenhuren und Schiffe unverankert. Wollt ihr nicht böhmisch sein, Ilyra, Veroneser und Venezianer alle? Spielt die Komödien, die Lachen machen und die zum Weinen sind. Und irrt euch hundertmal, wie ich mich irrte und Proben nie bestand. Doch hab' ich sie bestanden, ein ums andere Mal. Wie Böhmen sie bestand und eines schönen Tags ans Meer begnadigt wurde und jetzt am Wasser liegt. Ich grenz' noch an ein Wort und an ein anderes Land. Ich grenz' wie wenig auch an alles immer mehr. Ein Böhmel, ein Vagant, der nichts hat, den nichts hält, begabt nur noch vom Meer, das strittig ist, Land meiner Wahl zu sehen. Tschüss, bleiben Sie gesund.